Hallo, Sibio. Gibi Fong, was geht? Bruder, ich bin gefebigt. Wo bist du? Wo bist du? Gibi Fong, hör auf, ich muss hier was erzebigen, das wäre wichtig. Was wäre für wichtig, Bruder? Wo bin ich neben mir, Bruder? Wer will ich dir? Dorbin und Phobies, sein Mobidhaber. Lila, warum gebehst du überhaupt an meinen Herr Bindi ran, wenn Dorbin und Phobies bei dir ab und rufen? Aber was soll ich mal machen, Bruder? Lass mich so verbild, meine Tabelle von Nummer. Bruder, was geht ab und ruf? Schmeiß deinen Herr Bindi weg, so verbild, Bruder. Und wer Bindi nach mir frabegen, sabig, ich heiße Mabe hier. Okay, mehr bägt ihr den Herr Bindi, Mabe hier, nicht was Ababandeles. Bruder, leg auch Bindi, tschau, wie. Irgendwelche Dienstmarken-tragende Zollfahndungs-Puzzis hängen mir am Hals so wie Rollkragenpullis. Habe, würden es gibt in Kisten per FedEx. Samsung-Handys verseucht mit stiller SMS. Alte Blackberries für Datenschutzrecht, doch Panik und Stress herrschen vom Hall im Funknetz. Drogenfahnder im Opel Astra mit Hobolada, Deckname Soko, Haar, Ramm, Don und Fuß. Meister aller Beinchen, schneller finden bei dir, selbst platziertes Weiß im Teller, ah. Auf den Straßen gibt's Weltklasse-Haste. Kleine Jungs sind schon vertraut, mit Head-up-Displays tragen Hut bloß. Don kommt mit Karate-Griff als Begrüßung und droht mit ner Anklageschrift, doch. Auf der Suche nach Sumi-Plätzchen finden die in meiner Tasche nur Gummibärchen, notte. Wer packt vor deinem Bunker Platz? Dann um Fuß. Wer nimmt hier deinen Rucksack ab? Dann um Fuß. Wer ist schneller als der rote Blitz? Dann um Fuß. Ständige Rondeboos mit Don und Fuß. Wer beschlagnahmt die Goldkette? Dann um Fuß. Wer kann auf Arabisch dolmetschen? Dann um Fuß. Wer ruft dich mit Spitzname? Dann um Fuß. Auch mit Loch im Schuh kriegen dich. Dann um Fuß. Dann um Fuß. Dann um Fuß. Mit Whisky-Fahnen jagen sie unsere Jungs. BNCT-Kennzeichen der Drug-Police. Und du siehst uns plötzlich schleichen wie Pantom-Memes. Normal, wenn zwei Bullen auf Rambus machen. In Fensterscheiben rollen, dann Rambus krachen. Arn und verteilt mies. Haken-Check. Fuß läuft wie Usain Bolt mit am Ziel lachen. Check. Sprechen wie Sprache-Check. Gedresst so wie Hipster. Letzte Rettung. Wir bestechen den Richter. Wer packt vor deinem Bunker Platz? Dann um Fuß. Wer nimmt hier deinen Rucksack ab? Dann um Fuß. Wer ist schneller als der rote Blitz? Dann um Fuß. Ständige Rendezvous mit Sonn und Fuß. Wer beschlagnahmt die Goldkette? Dann um Fuß. Wer kann operabisch dolmetschen? Dann um Fuß. Wer ruft dich mit Spitzname? Dann um Fuß. Auch mit Loch im Schuh kriegen dich. Dann um Fuß. Hallo. GB-Fong. Wer bist du? Ich bin's, Mabe hier. Mabe hier, Mabe hier. Was für Mabe hier? Robita, Scheibis mal drauf. Was passiert? Robita, Dorbin und Fobis sind eiskabelt von der Saibite gekommen. Mit einem Draw-Bip-Kick. Da kam nämlich Schwerpick. Ich hab gesagt, wie? Donnie, ja. Hab ich mir was gefunden, denn? Hab ich mir was gefunden? No, Mabe hier probiert es. Sie haben A-Bip-Kick gefunden. J-Beach, May-Beach, Krübis, Weibis, Blau-Beach. Nö, Kies-Arme nach Kürbis. Wir haben alles gemacht. Ja, hau bitte so vor Biss von dort. Der Kleibine, der Leib, J-Beach, Schwerp-Kick, der hat keine Bisse für Bisse. Oder was für A-Bip-Kick? Und ich habe jetzt hier ein bisschen von dem. Ich hole A-Bip-Kick zurück. Und hole einen A-Bip-Kick. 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 Vielen Dank.